So Freunde, das ist jetzt glaube ich schon der sechste Versuch mit dem Video. Irgendwie habe ich heute Knoten in der Zunge, deswegen mache ich es jetzt ultra kurz. Kurzes Update, Projekt F24, Heck, SM5, wurde hier schon leicht modifiziert für den Heckausbuff, der montiert werden soll. Heckraum ist grob geheftet. An dem Tank wurde schon das Tankcover angebracht, und zwar nur die Flügel rechts und links und nicht das komplette Cover, was über den kompletten Tank geht. Kann man machen, wie man lustig ist. In dem Fall nur die Flügel. Die können ihr so bekommen, wie sie hier sind. Werden angeklebt mit Faserspachtel. Der Übergang geklettet und der Rest dann mit Spachtel angepasst. Im günstigsten Fall auch mit Faserspachtel, so viel wie es geht. Immer mit Faserspachtel machen. Da reißt auch nichts. Vorher alles schön anschleifen. Und auch klappt das. Hier wurde schon mal ganz grob das Gabelcover montiert, um zu schauen, wie weit das mit dem Tankcover in Konfrontation kommt. Wie ihr seht, eckt das leicht an. Jetzt gibt es ja zwei Möglichkeiten, oder drei. Entweder das Tankcover leicht einkürzen, zweite Möglichkeit, das Gabelcover leicht modifizieren, dritte Möglichkeit, den Lenkanschlauch leicht einkürzen. Ja, das muss jeder selber wissen. So, und das war es nämlich schon, ohne Versprecher, also ohne große Versprecher zumindest. Bis zum nächsten Mal.